Wow. All clear, okay. Das heißt, wir können jetzt wieder zurück. Okay. Ah, jetzt läuft es wieder normal. Ja. Ah, Unten dran ist oh, gestanden, warte mal. alles Warte mal. clear. All Ich habe noch clear. einen entdeckt, den wir nicht markiert haben. Markieren. Ah, so ist das. Ja, easy, dann machen wir jetzt einen nach dem anderen. Das ist das Feuer gewesen. Ja, vor allem, eben, ich soll nicht gerade kurz nach der Geräuschkulisse oder wenn die Geräuschkulisse fertig ist, nochmal schießen. Ah, der da unten ist das. Jetzt. Also jetzt nicht mehr. Okay. Ja, da tue ich Aber mal ein bisschen schau, rechts siehst du die einen, aufräumen. die so gelb sind? Das sind die, die uns immer noch suchen, Ja. glaube ich. Ja, also Ah, dann dort wir ist auch zuerst noch die. einer. Ich tue dem hinter dem Zelt jetzt. Warte schnell. Shit, Oh. shit, shit, shit. Ich kann ihn nicht verwischen im ersten Schuss. Ja, jetzt sucht er uns wieder. Ja, Ja, die haben dich entdeckt. Die haben dich entdeckt. Jawohl. Wir müssen abhauen. Ja, ich kann jetzt mal jetzt gut. Gut, Geräuschkulisse, jetzt kann ich wieder. Oh, kommt einer, kommt einer! Kommt einer. Ja. Scheiße. Sorry, ich bin da irgendwie ein bisschen. Schon gut, schon gut, schon gut. Da ist gerade noch einer dort. Wo? Gerade hinter dem, der gestorben ist, am Boden. Hinter der Decke. Bei dem Metallteil oder Hals. Oder? Ja, Sehr 100 nicht. Pro. Warte, ich sehe es jetzt gerade. Wir sollten wieder ein bisschen aus der Deckung raus, wir sind mega Nein, vernünftig. ist keine. Okay, also komm, wir gehen. Zickeln. Nein, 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 stopp! Stopp, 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 stopp! Ich sehe es nicht. Ist gut, ist gut. Oh, scheiße. Was? Das gleiche nochmal. Er ist irgendwo. Warum haben sie dich jetzt entdeckt? Jetzt haben sie es verpasst. Ich habe ihn nicht getroffen beim ersten Schuss und nachher ist die Geräuschkulisse weg gewesen. Ich hätte gleich noch erst sollen schiessen. Das war ein bisschen doof gewesen. Ja, gehen wir zurück, oder? Ja. Ich weiß nicht. Sie sind immer am Suchen. Ich weiß nicht, wie lange wir müssen warten. Ja. Die Frage ist, ob man einen anderen Ort findet, wo er besser ist. Oder wir teilen uns auf. Das wäre auch eine Idee. Ich gehe mal auf die andere, dort gegenüber, auf der anderen Seite. Okay, ja, dann bleiben wir in dem Fall auf dem hier. Ja. Wow. Ah, all clear Ah, jetzt. jetzt ist alles klar. Oh Mann, das. Also, siehst du, ich gehe hinter dem Auto mal da durch. Da ist ein Bock. Ja, ich sehe ungefähr, wo du durchgehst. Habe ich mich fast gesehen. Gut. Problem ist, du hast kein Geräusch. Ja, vielleicht habe ich da noch etwas. Ich gehe es Aha, mal okay, ja, abchecken. stimmt, ja. Und vielleicht kann ich mit der Wählerrad noch etwas machen. Gehen wir jetzt Okay. lieber auf Nummer sicher. Ja. Neben, entweder der Wählerrad oder Geräuschkulisse. Ja, genau. Und den da oben kann ich nehmen. Scharfschützennest betreten, Leertaste. Hä? Shit, der ist nicht Ruhe weit weg. nicht. Warte. Okay, Headshot. Ah, nice. Ist einer weniger. Also da daher? Ah, schau, da hat auch einen Generator, das heisst, ich kann von hier aus auch schießen. Ah, da ist auch noch einer. Ja? Ja, die ganze Zeit am Leute markieren. Aha. Ah, so meinst du? Ja, easy. Also ich hole mir dann einen Generator, dann können wir nämlich von beiden Seiten flankieren. Ja. Warte, ich muss jetzt nur schauen, ob ich den da hier unten erwische. Hä? Ah Mann, der bewegt sich die ganze Zeit. Jetzt habe ich gerade den Typ angeschaut, den haben mich gerade mega an Til Schweiger erinnert im Fall. Okay. Aber ist nicht so ganz. Weißt du, so wie bei Dings, bei Inglourious Basterds. Ah, ja. Ding, Til Schweiger, wo er den Dings spielt, der Stieglitz. Oh, Ja, wie immer. der heisst. Oh, Hugo Stieglitz, genau. Ah, dort ist auch noch einer. Also ich warte mal auf die nächste Gelegenheit. Ich muss jetzt überlegen, weil ich jetzt. Wow, was ist los? Was ist los? Zack. Oh. Oh, wir haben das Problem. Nein! Du hast nicht. Also du hast nicht getroffen. Nein. Also ich Nein, bin in ich hab Cover bei irgendetwas mir. gerührt, eine Granate oder so. Oh, scheiße. Ungewollt. Ja, weißt du, was ich warte, ich kann es jetzt ein bisschen aufräumen. Und zwar jetzt. Ah shit, das ist ein bisschen blöde Position. Gut. Weißt du was? Komm, räumen wir auf. Relocation. Wow. Irgendwo kommt einer. Better move these dead Scheiße. Bodies out of the way. Ah, move this Die place. Scheiße. Das gibt's doch nicht. Longshot. Hör mal an, jetzt da müssen schießen. Easy, ich glaube. Fuck off. Ja. Oder wenn wir noch warten? Ja, das Problem ist, wir müssen uns jetzt mega bewegen im Fall. Siehst du die Meteranzeige? Du musst so und so viele Meter aus dem Weg, damit sie nicht checken. Wow. Du hast jetzt gerade in-game geredet, glaubst? Was? Habe ich jetzt dir eine Taste gedrückt, die ich nicht hätte müssen? X? Ja, Ah, eh. super. Die ficken mich. Ich kann jetzt die andere Seite nicht mehr gehen. Und weiter kann ich da hier nicht. Okay, warte, ich schaue mal. Ich muss jetzt wieder schießen. Ist gut. Oder? Ah, Ja, shit, die gehen der jetzt ist weg. Komplett. Nein, Ja, jetzt könnte ich. Warte. Und. Damn! Das bist du gewesen, oder? Ja, ich glaube. Aber das ist ein bisschen sehr laut gewesen. Ich habe es wieder nicht geschafft im Fall. Okay. Ja, aber Es ist fuck genau off. zu spät gewesen. Jetzt ist es bei mir auch. Ja, bei mir ist es auch zu spät gewesen. Wir wissen jetzt, wo ich bin. Completing Search. Mir ist gut. Ich kann wieder zurück. Vielleicht kann ich von Ich dort aus nehme. Etwas machen. Jetzt stirb doch mal. Ist doch nicht. Ah, die bewegen sich immer im recht schlechten Moment. Ja, bei mir ist alles rot angezeigt. Nein, shit, nicht drauf. Shit, drüber geschossen. Ah, jetzt ist es gegangen. So. Aber es war wieder zu schwach gewesen. Fuck. Oh man. Hey, ich habe schon lange nicht so schlecht gespielt, ey. Sonst habe ich es aber recht im Griff im Sniper Elite. Ah, das war gut gewesen. Siehst du die Videos, die ich jetzt immer sehe? Oh nein, warte, sorry, eine Granate fliegt. Was für Videos? Ja, die, wie sagt man denn? Wenn du schießt und dann. Aha, Bullet-Dings, Ja, nein. genau. Ah, nicht. Okay. Warum ist der vorher gegangen? Ich weiß nicht, vielleicht weil wir näher nebeneinander sind oder so. Also manchmal nicht, das ist mega unterschiedlich. Ich sehe Hey, ist es keinen mehr. aufgeräumt jetzt? Ja, ich sehe keinen mehr. Ich höre aber noch Stimmen, aber ich sehe doch nicht keinen mehr. Ah, jetzt ist gut, all Ja, clear. jetzt ist bei mir alles clear, ja. Wow, was mache ich jetzt? Was? Ah, jetzt Ah, bin das ich im kannst du Sniper-Pose. Ah, jetzt check ich's. Ah, okay, alles klar. Einfach müssen da vorne aufräumen, weißt du? Ja. So, dann gehen wir mal den Typ untersuchen. Ah ja, stimmt. Baba! Nice. Oh, da ist ein Zeug. Ja, was ist eigentlich mit dem Auto dort hinten? Ja, das mal in die Luft. Welches? Das, was dort hinten rumsteht, was die ganze Zeit markiert ist, das nervt. Ich schauen, wo ist der Scheiß überhaupt? Bei Ja, mir du bist ist mega nahe eigentlich. Das Auto ist bei mir. Ah, da ist es. Ja, mach ich schnell. No problem. Sehr, sehr. Jetzt. Verarschen? Jetzt so einen roten Fleck, also roten Fleck. Nein, jetzt bei mir nicht mehr. Jetzt hat's. Jetzt. Jetzt. Glaube ich. Hat nichts genützt. Ah, also du musst von beiden Seiten. Sind das. Hä? Er ist einfach Lichter. Kaputt jetzt. Er ist einfach kaputt, dass man nicht mehr kannst brauchen. Ja, aber das kann nicht sein, warte mal. Oder musst du nur einmal drauf schießen vielleicht. Nein. Warte mal schon. Dann ist es. Kommt etwas rausnehmen, echt. Ah, jetzt ist der Tank frei. Jetzt kann man auf den Tank schießen. Aber, habe ich ja gemacht. Nein. Das ist nur die Abdeckung, die Tankabdeckung sozusagen. Jetzt kann man schießen, schau. Ah, jetzt hat's sich. Ah, passiert nicht. Jetzt. Ah, Gesehen? jetzt, okay, ja. Ja, das sind einfach Platten, die quasi den Tank abdecken. Der Tank ist innen dran. Es ist eigentlich sinnvoller als bei Sniper Elite 2, wo es einfach Tank immer außen dran von den Fahrzeugen sind. Gehen wir weiter. Ja, voll, ich bin unterwegs. Nachladen. Noch zwei Sterne haben wir. Ja, voll. Die Leichen am Suchen, aber keine Ahnung, wo die sind. Ja, also ich weiß nicht, ob sie vielleicht sogar schon verschwunden sind nach einer Zeit. Also da unten sollte sie noch sein. Aber ich glaube, die sind auch weg. Nein. Ah, da ist noch einer. Ah, da kann ich nicht mal durchsuchen. Was habe ich jetzt gemacht? Dann. Ja, ich Ja, würde sagen, gut. in die Hose, aber immerhin Ja, geschafft. anders, ey. Das Problem ist eben, wenn du einmal nicht triffst und auf Geräuschkulisse wartest, nachher hast du es genau schon verpasst. Bei Nachschuss ist Achtung Aufpassen, langsam. hey. Ja. Ja, da ist wirklich scheiße. Ja, wenn der Nachschuss verpasst hast, hast du einfach verloren. Oder der erste Schuss verpasst hast, hast du verloren. Hey, da ist er. Jetzt kann er markieren. Da. Oh, der ist ja meiner mega nahe. Scheiße. Wie sieht's eigentlich auf der Map aus? Also zuerst, Der erste hier kann man ja schnell killen. Ja, die Frage ist einfach, wie viele Leute das noch sonst noch rumstehen. Ich denke, da hier wenig. Links oben hat es ein Dings, hat's einen Bunker, also so einen Ausguck im Fall. Müssen wir schauen, ob dort ein Sniper oben ist. Siehst du den Punkt, wenn ich den markiere? Also ich sehe einfach dort, wo der Typ ist. Der da. Hat's markiert. Ich habe eine Markierung gemacht, Tag Environment, also Umgebung markieren. Siehst du sowas? Ah, Auf der doch, linken ja. Seite. Ah, Ja. dort hast du gemeint. Ja. Ah, ich hab's voll Weißt du, ob falsch dort geschaut, im Fall. irgendjemand ist, weißt du? Ja, Weiß ich nicht. kann mal erst von da schauen. Nein, ich glaube, der Platz ist gemacht, damit wir dort hingehen. Das ist auch gut. Ja, also dann nimm den mal da vor uns. Das ist viel Zelt über dem Fall. Ich höre Stimmen, die nicht er macht. Ja, das ist echt näher irgendwo. Rechts im Haus innen, mal schauen mal rechts von dir. Siehst du etwas? Erst grad. Also es ist jeder von dort innen im Fall. Stimmt schon von dort hin, aber den muss ich jetzt holen daher. Ja. Nein, easy. Ja, ich denke, falls etwas passiert, bin ich in der Decke. Ja, voll. Ja, da vorne ist irgendwo einer. Den noch nicht. Ah, der ist wie. Ah, da ist er. Ah ja, voll. Oh, ja. Hier müssen wir eigentlich nichts killen, wir können uns hier wegschleichen. Ja. Ah, warte, nein, dort ist der Stern. Ah nein, das ist jetzt. Ja. Ja, mal mit dort hinten. Da, ja, er ist recht nahe. Gut, wir können es probieren. Wobei, nein. Was? Hast du ihn jetzt gekillt? Ja, eine. Okay. Ja, sonst gehen wir mal weiter. Ja, ich hol den Typ schnell, ich tue ihn ein bisschen aus dem Weg. Und shit, dort weit oben ist mega. Ist Zeug oben, das ist echt gefährlich. Oder wenn wir uns einen coolen Sniper-Spot suchen und Sniper-Gewehr nehmen, das wäre auch ein Witz. Ja. Wenn du weißt, wo. Weißt du, der vorher, den ich vorher gesagt habe, wenn wir dort rauf können, das wäre noch easy. Aber hier können wir nur die killen, da hier, alles andere ist im Weg. Also, daher lohnt es sich fast gar nicht so richtig. Ja, stimmt schon. Ah, was ist da? Ah nein, das ist nicht. Wir können da runter. Ich würde sagen, wenn, dann gehen wir so noch wie möglich zum Ziel. Und Also dort habe ich gut. zwei entdeckt, warte schnell. Ah ja, ich sehe sie. Ich glaube, das ist auch der Stern, den wir müssen killen. Ist es? Ja, es ist der Stern, so wie du es gesagt, ja. Kann sein, ja, kann sein. Wenn sie in der Umgebung allein sind, dann können wir beide holen. Aha, voll, ja. Aber irgendetwas ist näher, ausser es ist der, den wir hören. Ich glaube, es ist aber der, den wir hören. Ja, schon möglich. Oder sehen wir über. It would be worth placing a few traps, just in case. Was, wir sollen ein paar Fallen setzen. Okay. Sollen wir eine Mine setzen? Wir müssen hier eh nicht mehr zurück. Können wir eigentlich, ja. Warte mal. Warum nicht? Landmine. Nein, das ist geschissen. Am Schluss kommt keiner da durch. Ja gut, das Einzige, was wir können setzen, Oh, noch ist einen habe ich Dynamit. gefunden. Ah, zum Oder? Glück haben wir nicht geschossen. Ah, ja, Ja, voll. einer kannst du setzen, warum nicht? Ja, Dynamit setzen, aber wir müssen es aber auch wieder auch können aktivieren. Aha. Ah, das andere hast du nicht. Nein. Ah, Ja, Landmine, aber die Landmine geht nur auf Fahrzeug. Ja, dann lass es lieber. Also. Okay, der andere steht dort und schaut in unsere Richtung. Wirklich? Also, wie, Ah, ja, er schaut schaut in unsere genau Richtung. in unsere Scheisse, Richtung. ja. Der könnte dich jetzt probieren von links. Oder du. Kann ich Ja. durchs Wasser durch? Ich kann versuchen, mal durchs Wasser durch. Ja, ich bin gerade hinter dir. Nein, ich kann nicht ins Wasser rein. Nee, So ein Scheiß. Ernsthaft jetzt? Ja, wie willst Nein, du das den geht jetzt killen? Es geht schon irgendwie. Ah, warte mal schnell. Stein haben wir am noch Ja, brauchen im genau. 2. Aber haben wir das? Ah ja, wir haben das. Wo? Flint and Steel. Ah, scheiße, cool ist das ja. Ah, mit Flint and Steel können wir Dings, Dynamit in die Luft tun. Stein, Ja. Stein, praktisch, um Soldaten in der Nähe abzulenken. Also weißt du was, ich tu mal vom Wasser aus. Ich tue erst zum Wasser locken, vielleicht geht das. Okay. Mal schauen, ob das geht. Wow, Hast alle alle. drei gehört. Super. Vier! Das sind Was? vier Leute. Ich sehe nur die drei Der andere ist markiert. hinter diesem Versteck gewesen. Oh nein. Glück gehabt. Ah, okay, es kommt nur er. Ist gut. Easy. Er verwünscht nicht, ist zu weit weg mit dem Allrad. Aber jetzt könnte ich zu ihm angehen. Kannst du ihn mal ablenken? Ja, kannst du versuchen. Ah, jetzt geht er wieder zurück. Scheiße, scheiße, scheiße. Ja, warte, wie muss ich Warte, jetzt? er kommt zu mir, er kommt zu mir. Oh. Jetzt muss ich ihn. Also ich tue hinter ihn den Stein nochmal aber an. schnell, aber schnell, aber schnell. Ich bin dran. Ah, Okay, nein, kann nicht. ich muss ihn killen. Ja, tu nicht. Ah, das ist ein Italiener, hey. Ja, nicht so gerade gedacht. Ja, stimmt, das ist ja Axis, also Dings, nicht Axis, die anderen. Mal Axis, das ist ja Deutschland und Italiener zusammen. Okay, auf jeden Fall ist er down. Ja, passt. Jetzt haben wir drei Leute noch vor uns. Ja, Unser scheisse. Stern und. Kannst du das noch markieren? Ja, mir spinnt das jetzt plötzlich. Oh, warte, da hinten ist noch einer. Ah, jetzt sind markiert. Oh, dort hinten oben ist auch noch einer. Fuck, das sind mega viele im Fall, wir haben mega viel übersehen. Ja, da habe ich jetzt auch gerade gesehen. Dort ist noch einer. Ah ja, Holy fucking shit. Aber die können wir gleich holen. ja. Müsste eigentlich gehen, aber das Problem ist, das sind halt drei Leute. Nein, aber sie. Wo ist der dritte? Hinter ihm. Hinter dem rechts. Und dort ist nur einer. Oh mein Gott, Mann, wir sind am Arsch. Also, wir haben vielleicht gleich den Sniper, hä? Ah, Ja, jetzt. aber schau da hier, kommst du doch nicht an. Von allen Seiten kommst du nicht an. Also jetzt so. Aber jetzt sind nur zwei, oder ist. Ah, Nein, hinter nein, dem nein, ist der noch einer, dritte, warte ja, mal. genau. Der dritte steht am Knülen. Und der andere. Genau. Ah, und das ist andere der, den hinten wir dran. wünschen. Also Genau. weißt du, wir jagen ihn einfach in die Luft. Nein. Nein, es wäre echt geschissen. Nein. Warte, wir machen das mit dem Stein. Könnte ich da hier Aber wir- versteckt sein? Sehen Sie mich hier? Schon, oder? Ja, ziemlich sicher. Aber wenn ich hier bin und Stein. Aber du kannst einen Stein für links rühren, das geht. Ja, jetzt rühre ich. Oh. Ich gehe zuerst noch ein bisschen. Ah, nein. Schau, jetzt so einen Stein links von mir rühren. Ja, Gut, ja, ist klar. bereit. Ja.